Hallo Freunde! Heute erzähle ich Ihnen eine kurze Geschichte über Freundlichkeit, Respekt, Fürsorge und Dankbarkeit in der Welt. Es gibt zahlreiche Belege dafür, dass sehr reiche und finanziell abgesicherte Menschen ihr ganzes Leben allein verbringen, weder Kinder noch Familie haben, riesige Summen für teure und schöne Dinge wie Privatjets und exklusive Sportwagen ausgeben und auf den ersten Blick recht glücklich aussehen. Schließlich haben sie selbst eine solche Lebensweise gewählt. Gleichzeitig gibt es diejenigen, die praktisch keine haben. Eigentum und leben von Gehaltscheck zu Gehaltscheck, aber sie haben etwas viel Wertvolleres, ein gutes Herz, eine reine Seele und sehr, sehr viel Liebe. So sehr, dass sie bereit sind, es selbstlos mit allen zu teilen. Diese Geschichte begann vor vielen Jahren, als ein Junge namens Java von seinen leiblichen Eltern verstoßen wurde. Die Jungen waren erst 3 Monate alt, als sie ihn im Tierheim absetzten, ohne eine Nachricht über sich zu hinterlassen. Wir wissen nicht, wie sich das Schicksal des kleinen Kindes entwickelt hätte, wenn es nicht von einer armen philippinischen Familie adoptiert worden wäre. Da das Paar zu diesem Zeitpunkt bereits eigene Kinder hatte, hatte es einfach Mitleid mit dem kleinen Jungen, der sein erstes Lebensjahr in einem Kinderheim verbrachte. Als sich die Familie zu diesem verantwortungsvollen Schritt entschloss, hatte sie fast nichts, aber trotz der Tatsache, dass beide hart und unermüdlich daran arbeiteten, Geld zum Leben zu bekommen, zögerten sie keine Minute. Als sich der kleine J in der Familie von Nai und Tatay wiederfand, verging die Zeit und der Junge wuchs wie ein gewöhnliches Kind auf. Manchmal erlebte die Familie schwere Zeiten. Aber die Eltern versuchten ihr Bestes, um ihrem Sohn das Beste zu geben. Nai arbeitete als Verkäuferin in einem kleinen Laden und Tai trug sein ganzes Leben als Transporteur schwere Taschen auf dem Rücken. Seit 25 Jahren lebt die Familie dort ein kleines und bescheidenes Haus mit minimaler Ausstattung in einem der ärmsten 4 der Stadt seit langem. Die Familie lebte sogar ohne Möbel und sanitäre Einrichtungen, von denen AOTV trotz des äußerst geringen Einkommens und der Not nur träumen konnte. Die Familie verleugnete sich oft sehr und war stets von Wohlergehen und Liebe geprägt. Das Leben war hart, aber wenn wir 2-mal am Tag essen konnten, waren wir glücklich, erinnert sich JVV. Als ich klein war, hielt ich das für selbstverständlich, aber als ich etwas älter wurde, hörte und sah ich oft, wie abends meine Eltern das Problem des Geldmangels lösten und mein Vater dann zur Nachtschicht ging, dass er mir neue Schuhe kaufen könnte. Und das blieb mir für den Rest meines Lebens in Erinnerung. Die Eltern hatten nichts. Dennoch nahmen sie mich als Nai auf, und viele Jahre lang sparten die Eltern für die Ausbildung des Jungen und träumten davon, ihrem Adoptivsohn eine hochwertige Ausbildung zu ermöglichen, in der Hoffnung, dass er dank der Ausbildung einen normalen Job finden würde. Sie wollten, dass sein Leben viel besser wird als ihr eigenes. Und damit der Junge endlich das Haus verlassen und sich auf die Suche nach etwas Besserem machen konnte. Und tatsächlich enttäuschte der Junge seine Eltern nicht, er lernte fleißig und träumte davon, seine Familie aus der Armut zu befreien, er wurde ins College aufgenommen. Und nach erfolgreichem Abschluss bekam er eine Anstellung in einem internationalen Unternehmen. Er begann als gewöhnlicher Angestellter, arbeitete sich aber dank seiner Zielstrebigkeit und seines Ehrgeizes in 10 Jahren zum Top-Manager hoch und wurde mit der Leitung eines Teams von Assistenten betraut. Schon in seiner Kindheit sah er, wie viel seine Adoptiveltern für ihn taten, und er beschloss, dass er es ihnen auf jeden Fall zurückzahlen würde, wenn er erwachsen wäre und einen hohen Lebensstandard erreicht hätte. Es waren die Erinnerungen an seine schwierige Kindheit, die ihn dazu motivierten, hart arbeiten und jeden Schritt erklommen. Auf der Karriereleiter kam der junge Mann der Erfüllung seines Traums immer näher. Trotz seiner schwierigen Kindheit wurde er ein zunehmend erfolgreicher junger Mann, doch was ihn am meisten nach vorne trieb, war das Versprechen, das er sich vor Jahren selbst gegeben hatte, seinen Traum zu erfüllen, Eltern glücklich. Jetzt, wo ich die Möglichkeit habe, meinen Liebsten das zurückzugeben, was ich ihnen schulde, werde ich dafür sorgen, dass es ihnen besser geht, schrieb der 29-jährige JV am 1. auf Facebook. Anschließend erfüllte er sich den Traum seiner Eltern von einem schönen Haus. Und er baute ihnen eine wunderschöne 3-stöckige Villa mit 7 Schlafzimmern. Die Eltern hatten keine Ahnung davon und als ich sie in das neue Haus brachte, konnten sie das Wunder nicht glauben. Ihr neues Haus verfügt über 7 schöne Schlafzimmer, ein geräumiges Wohnzimmer und eine Küche für unsere ganze Familie, aus dem vorherigen Haus haben wir nichts mitgenommen. Abgesehen von dem Fernseher, den ich meiner Familie vor einem Jahr zu Weihnachten gekauft habe, möchte ich einfach, dass sie hier im Überfluss lebt und von nun an auf nichts verzichten muss.
Die Luxusvilla, die er seinen Eltern geschenkt hat, ist mit allem Notwendigen ausgestattet und verfügt praktisch über alles, was seine Eltern so lieben. Eine große Garage für seinen Vater und eine Küche für seine Mutter. Der junge Mann ist seinen Adoptiveltern so dankbar, dass sie ihn großgezogen haben, dass er seine Dankbarkeit nun mit allerlei angenehmen Überraschungen ausdrückt, darunter auch Reisen um die Welt. Da seine Eltern im Leben nur harte Arbeit kannten, machten sie sich gemeinsam auf eine Reise um die Welt. Ich erinnere mich, dass ich ungefähr in der 6. Klasse war. Er erzählte seinem Vater scherzhaft, dass ich ihn und seine Mutter irgendwann ins Ausland mitnehmen würde. Natürlich lächelte mein Vater, umarmte mich fest und damals war es nur ein Traum. Aber ich wusste genau, dass ich mein Versprechen einlösen musste, denn auch wenn Yavs sehr erfolgreich wurde, versucht er immer noch, so viel Zeit wie möglich mit seiner Familie zu verbringen. Der junge Mann half auch seinen Brüdern und Schwestern, indem er viele von ihnen bei seiner Arbeit beschäftigte und einigen von ihnen sogar ein Auto schenkte. Wir sind alle zusammen aufgewachsen und haben das letzte Mal des anderen geteilt. Keiner von ihnen ließ jemals wissen, dass ich ein Adoptivsohn war. Diese Familie ist das Beste, was mir passieren konnte, fügt er abschließend hinzu. Der junge Mann hat versprochen, seinen Adoptiveltern ein glückliches und möglichst unbeschwertes Alter zu ermöglichen, und jeden Tag hält er sein Versprechen. Den Fotos nach zu urteilen, passt das große neue und liebevolle Zuhause der Eltern perfekt zu ihrer glücklichen Familie. Wie es das Schicksal wollte, erfüllte der adoptierte Junge aus einer armen Familie dank seiner harten Arbeit und Ausdauer seine Eltern. Tag für Tag zahlt er ihnen die Liebe zurück, die sie ihm gegeben haben. Nicht umsonst sagt man, dass die richtige Kindererziehung die beste Investition der Welt sei, und diese Geschichte beweist es. Was ist mit euch, Freunden? Stimmen Sie diesen Worten zu. Teilen Sie uns unbedingt Ihre Meinung in den Kommentaren mit und vergessen Sie nicht, zu bewerten, ob Ihnen das Video gefallen hat. Ich freue mich darauf, dich bald zu sehen.